jetzt ist die letzte kerze endlich ausgeblasen ich entspanne augenblicklich und versinke schon im schwarzen samt der nacht atme den geruch des rußes ruhig denn erloschen ist allein die flamme aber nicht ihr licht es brennt noch lange unter meinen lidern befeuert mit dem duft erinnerungen sehnsuchtsszenen verläuft als flüssig wachs im farbgemisch zu traumsequenzen die ich im finstern meines innern sicher unterbringe da ich selbst so wunderbar geschützt im dunkeln liege als ich mich schließlich gehen alles schwere fliegen lasse lasse ich mich fallen in den warmen whirlpool blauen schlafes